Ab sofort werden auf allen Straßen und Plätzen in Frankfurt Apple-Wall-Tests durchgeführt. Und sollte in Zukunft noch irgendeine Schoppe-Petze in dieser Stadt mit weniger als 3 Promille angetroffen werden, wird die Appleboy-Polizei einschreiten. Beim ersten Mal gibt es die hessische Appleboy-Boarding. Er muss die 12er-Bimbelche auf Ex austrinken. Appleboy, nicht die 3 Weizen aus dem Morgenland. Bei dem zweiten Mal wird er 24 Stunden in eine dunkle Kammer eingesperrt. Und es hängt an der Wand ein Foto von der nackischen Angela Merkel. Und es läuft ununterbrochen das Lied. Wir saufen durch bis morgen früh und singen Bumsfallera. Und wenn er beim dritten Mal ohne Alkohol im Blut erwischt wird, dann hat er in dieser Stadt nichts mehr verloren. Dann wird er abgeschoben dorthin, wo die Sonne niemals scheinen tut. Dorthin, wo das Elend auf dieser Welt zu Hause ist. Dorthin, wo nobody tot über den Gartenzaun hängen will. Ab nach Offenbach!